Muss ich fressen. Bis um 7 gibt es zu fressen. Da wollen wir natürlich schon schauen. Ne? Was gibt es zum Essen? Heute, für mich gibt es spezial Kackets und Hörnli, oder? Hackfleisch mit Teigwaren. Oder? Habe ich können so machen, damit ich das jeden Tag fressen kann, wenn Zeug rechts etwas drauf hat, was mir nicht so passt. Oder? Und was hast du müssen machen beim Koch, dass du das Goodie bekommst? Ja, wir haben da müssen den Kolben. Nein. Ja, da habe ich schnell müssen die High Heels für nehmen, da habe ich ein bisschen getwerkt. Ich habe gesagt: „Entschuldigung, ich muss etwas anderes.“ Nein, du hast Termine beim Ernährungsberater. Da kannst du jetzt sagen, ich komme auch Protein, ich komme Chiefs Protein Drinks über zwei am Tag. Das ist schlecht, das ist geil. Und Chiefs ist ganz geil. Joghurt, jawohl. Da habe ich auch den Fleisch. Was machst du mit dem Müsli am Morgen? Tust du zuerst Müsli, Cornflakes rein oder zuerst Milch? Ja, ich fresse hier das Müsli mit Joghurt. Ich tue Joghurt. Mit Joghurt. Nehme ich. Dann tue ich Sesamkörner rein, die ganzen Körner, damit mein Stuhlgang fester wird. Und dann tue ich Haferflocken drin. Oder? Jawohl, dann spülen wir den ganzen Scheissdreck ab mit einem Chiefs Proteindrink. Dann schiessen wir den ganzen Scheissdreck raus. Was ist der schönste Ort in der Schweiz? Ja, das müssen wir schon sagen. Zürich ist natürlich schon schön. Oder? Was macht Zürich so schön? Ja, auf jeden Fall nicht die ganzen Huren ausländischen Huren Arschlöcher, oder? Aber ich finde, du hast da ein bisschen viele Möglichkeiten, oder? FC Zürich. Ich fühle mich wohl, oder? FC Zürich ist jetzt gerade Meister geworden. Was sagst du dazu? FC Zürich ist Meister geworden, ja, das finde ich gut, mal, aber ich bin halt Juventus-Fan. Und was mich natürlich interessiert, ich bin ja, können wir jetzt gerade mal so sagen, aus Schaffhausen. Und der FC Schaffhausen kämpft heute Abend, glaube ich, oder morgen Abend, Entschuldigung, gegen Luzern. Aber das wird ja erst nachher ausgestrahlt, da sind sie eventuell schon aufgestiegen, wenn nicht, dann habe ich keine Sympathie für Schaffhausen, wenn sie aufsteigen mal, oder? Dann können wir den Scheisssack dann auch rausschneiden, oder? Sieht man dich auch mal am Schaffhausen-Match in dem Fall? Ja, nein, ich wohne gerade neben dem Stadion jetzt noch. Wenn es ausgestrahlt wird, das Video nicht mehr. Also zügelst du gerade? Ja, bist ich gerade bin am gerade im Zügeln. Umzug, jawohl, in ein Haus. Wird das mal öffnen? Also zügelst du wieder auf Schaffhausen oder ist das ein Geheimnis? Ja, das bleibt in Schaffhausen. Ja. Okay. Können wir ein bisschen Zürcher Sprache auf Schaffhausen rausbringen? Gott, vertell mal uns aber schnell. Also hat's, zu mir weichen so, und da kann ich nicht machen, genau. Gott, verdammt, ich sehe noch mal, Gott, verdammt. Ja. Dann hat es jetzt ein Exposing gegeben, dass du in Schaffhausen wohnst? Jawohl, langsam hat es sowieso schon die ganze... Langsam kannst du gar nicht mehr verstecken. Wisst ihr was? Ich zeige meine Schere. Ich bin vielleicht in einem Kinofilm kurz zu sehen, in einer Szene. Ich würde jetzt nicht verraten, wo, wie, ich weiss es selber nicht. Würdest du das als Sprungbrett nutzen, wenn du die Chance hättest und Filmstar werden? Ja, sicher, Hollywood-Star, oder? Ja, aber ist sehr unrealistisch, oder? Im Scheissdreck kann ich rauslassen. Hype ist sowieso schon lange Wenn vorbei. nichts mehr überstürzen. Oba, Aber wir haben Oba. jetzt gerade zwei gesehen. Hey, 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 mach mal den Scheissdreck! Gott, ich bin am Scheren, Gott, verdammt nochmal! Auf jeden Fall, jetzt habe ich den Vater verloren. Ja, irgendetwas mit einem Film wahrscheinlich. Jetzt haben mich ja gerade zwei erkannt, oder? Hast du ja live miterlebt. Jetzt sind wir da irgendwo im Kaffee oben in den Bergen oben, da hat zwei gefragt, ob ich wieder weg selber bin. Ich sagte, jawohl. Ich bin Ja, ich weiss halt nicht, ob das deine Zielgruppe ist, gell? Aber Ja, das war das Pärli gsi, wo Das Pärli? Zwei Männer, ja, das war ein Dass Pärli das ein Pärli war, Alter. Ja, Brütsch, das habe ich natürlich schon gesehen. Du hast in dem Fall keine homosexuelle Erfahrungen gemacht in deinem Leben? Effektiv nicht. Ich habe aber mit mehreren zusammengearbeitet und da muss ich sagen, sind lieb gewesen, oder? Also, Du hast ja noch ein Kind, gell? Das wissen wir ja alle. Ja. Gibt's noch ein zweites? Nein, momentan nicht, effektiv nicht. Effektiv nicht? Nein, definitiv nicht. Okay. Guten Abend, grüezi. Ja, ich kann jetzt nicht allen Heu sagen, oder? Mit meinen Starallüren kann ich dann natürlich nicht jedem den Viertelblut rausstrecken, zum die Hand schütteln. Oder? Noch die letzte Frage. Gibt es irgendwelche Projekte in der nächsten Zeit, die du geplant hast? Projekt? Nein, eigentlich nicht. Ich habe leider nichts geplant. Okay. Leider ist ein bisschen der Hype ein bisschen rum. Aber wer hätte Bock noch zum Bei Projekten dabei zu sein. Ja, Auf jeden Fall. Mal, wenn jemand eine Idee hat, kann er gerne auf mich zukommen. Tipptopp. Wie jetzt das Interview, so Sachen bin ich offen. Sobald ich da aus der Reha draussen bin, dann gehen wir mal ein paar Städtchen besuchen oder vielleicht mal die eine oder andere. Das habe ich wollte, die Fantasy Basel, hat leider nicht geklappt wegen dem Reha-Aufenthalt. Aber da gibt es sicher wieder mal Game-Messen, oder? Da gehen wir mal schauen miteinander. Also kommt sicher noch das eine oder andere von dir. Ja, das definitiv, ja. Also jetzt sind wir Auf wieder YouTube, zurück. Oder? Schönen Abend, danke schön fürs Vorbeischauen. Merci vielmals, folgt mir auf Instagram, auf YouTube, auf Twitch und auf der ganzen scheiß Social Media Kanal. Merci vielmals, schönen Abend.